Vor ungefähr einem Monat habe ich einen 12 Stunden Livestream gemacht, wo ich zusammen mit meinen YouTube-Kollegen den halben Tag lang gezockt habe. Jetzt 12 Stunden hier sitzen, Digga, das ist komplex und müde bin ich auch noch. Da bin ich jetzt also mal gespannt. Ich bin wirklich gespannt jetzt für den Stream. In dem Livestream ist es darum gegangen, mit meinen YouTube-Kollegen innerhalb von 12 Stunden eine so geile Map wie möglich aufzubauen. Und wenn man so viel YouTube auf einer Minecraft-Map schießt, dann wird es manchmal lustig. Genau die Musik jetzt. Ey, ich hab das schon so lange nicht. Easy, nice, ich komme, ich komme! 3, 2, 1, ja! Dran. Das ist ein ganz kleines. Bist du gestorben? Ah ja. Alter, du bist komplett lost. Aber ist das ein Lama hier? Das ist ein La. Ey, Marc ist Das ist komplett los. Das magst du wirklich. Das ist doch komplett lost. Ist das ein Lama da? LOL, das spielt sogar! Alter, das ist ja besser am Spitten als gewisse Rapper, Mann. Hey, wo ist eigentlich mein Schild? Haben das vorgeschossen? Mal Scheiße. Also bei mir ist es in der Hand. So, Ah, Freunde. ja, in der Hand. Warte schnell, warte schnell. Es eskaliert komplett, das ist hure unangenehm. Warte, jetzt gehört ich das, wenn ich Nein! Xulu, du Arsch! Du bist so ein Arsch! Nee! Von hoch oben runtergefallen. Aber wir haben in dem Livestream nicht nur gezockt und irgendwelchen Blödsinn gemacht, sondern wir haben für einen guten Zweck gezockt. Und wir sammeln eben für Kinder mit seltenen Krankheiten. Genau, das ist so das, wieso wenn ich den Stream mache, aber natürlich geht es um den Spaß. Ganz klare Sache. Spenden gesammelt haben wir für Kinder mit seltenen Krankheiten. Das ist eine vertrauenswürdige Schweizer Organisation. Und alle Einnahmen, die während diesen 12 Stunden zusammengekommen sind, die kommen alle gespendet. Und ganz ehrlich, ursprünglich habe ich mit maximal ein paar hundert Franken gerechnet, die in diesen 12 Stunden zusammengekommen sind. Und das hätte ich schon wahnsinnig nice gefunden. Aber zieht euch mal ein, wie viel was am Ende war. Nochmal so für 300 Schuss. 2000, wir sind auf 2000. Husky Swiss, Genau spinnst du eigentlich? Von wem? Genau auf 2000, Jungs. Genau auf 2000 oder was? Genau auf 2000. Oh mein Gott, der Funzi, Alter. Holy shit! 2000 Franken jetzt noch am Ende vom Stream zusammenbekommen. Mit diesen ganzen Spenden. Husky Swiss, Oh mein du spinnst. Danke vielmals, hey. Ganz krass. Oh, Danke nee. vielmals. 2012 Franken haben wir gesammelt, hey. Es ist wirklich nicht normal. Ich hab nie gedacht, dass so viel Geld zusammenkommt. Ich auch nicht. Ich niemals. Ich hab wirklich nie gedacht. Gehabt. Danke an alle Personen für den fucking nice 12 Stunden Stream. Ganz ehrlich, damit hätte ich wirklich niemals gerechnet. Aber mit etwas anderem habe ich leider auch nicht so wirklich gerechnet. Und zwar mit YouTube. YouTube hat von den über 2000 Franken Spendeneinnahmen, jetzt müsst ihr euch anschnallen, über 750 Franken für sich behalten. Und wenn ich das gelesen habe oder gesehen habe, habe ich wirklich die Welt nicht mehr verstanden. Wahrscheinlich ist es irgend so ein blöder Prozentsatz, wo sie automatisch die abziehen, wenn mir jemand tut spenden. Aber nicht über YouTube-Werbung oder so, sondern über einen extra Button, wo die Leute speziell mir wie Geld spenden und da nimmt YouTube sich irgendeinen Prozentsatz weg. Aber ich hätte wirklich im Leben nie damit gerechnet, dass YouTube sich so viel Geld wegnimmt. Und mir tut so leid für euch, die, die gespendet haben, dass ich nicht die kompletten 2000 Franken so kann spenden. Was ich aber kann sagen, ist, dass ich nächstes Jahr nochmal so einen Spenden-Livestream mache mit noch mehr YouTuber, mit vielleicht noch einer größeren Welt und so weiter und so fort. Aber was ich nicht mache, ist das Ganze über YouTube zu regeln mit den Spenden, sondern in einer Plattform, wo das gesamte Geld auch wirklich an die Organisation kommt, die ich mir ausgesucht habe. Das da hier ist der Betrag, den YouTube mir für den 2000 Franken Livestream schlussendlich hätte überwiesen. Dazu kann man noch 100 Franken rechnen vom Livestreamer Jack Zulu, der selber auch noch gestreamt hat mit uns auf der Karte und der selber auch noch 100 Franken gesammelt hat und die 100 Franken kann man da dazu noch rechnen. Ja, und dass der Betrag jetzt schlussendlich nicht so aussieht, wie er aussieht, wollte ich die 1500 Franken selber noch voll machen. Ich spende also 224 Franken selber noch auf meinen Nacken. Dann machen wir die 1500 Franken auch noch voll. Hier noch kurz ein Beleg dafür, dass ich das auch wirklich gespendet habe. Ich weiß übrigens noch gar nicht, was ich hier alles muss zensieren. Schaffen ist schon irgendwie. Trotzdem, dass uns YouTube ein bisschen Strich durch die Rechnung gemacht hat und dass ich mir wahrscheinlich ein bisschen zu wenig informiert habe. In Zukunft eben wird es die Streams noch auf YouTube geben, aber nicht über Spenden von YouTube, sondern über eine andere Plattform. Aber schlussendlich haben wir gleich 1500 Franken Spenden können sammeln für Kinder und ich hoffe, dass die Kinder das auch gut brauchen können. Zum Schluss wollte ich einfach nochmal allen Leuten danken, die mit dabei waren. Zuerst einmal alle Zuschauer, die sich den Stream eingezogen haben zum Teil. Sogar, es gibt Leute, die sind sogar 12 Stunden lang mit dabei waren bei diesem Livestream. Und natürlich auch noch für die Leute, die gespendet haben. Danke vielmals. Ohne euch wäre das überhaupt nicht möglich gewesen. Hätten wir so eine Zahl auch niemals geschafft. Danke auch noch an alle YouTuber und Zuschauer, die mit uns mitgezockt haben, zum Teil auch die ganzen 12 Stunden lang. Und noch ein ganz grosses Dankeschön geht raus an den Jaxulu, der selber 12 Stunden lang Livestream gemacht hat und 100 Franken selber auch noch Spendeneinnahmen gesammelt hat. Danke an euch alle. Ja, und jetzt wirklich zum Schluss, das ist das Letzte, was ich sage. Ich hoffe eben, dass die Organisation Kinder mit seltenen Krankheiten das Geld gut kann brauchen und dass es bei euch in guten Händen ist. Das hat mich gefreut, haben wir 1500 Franken von einer guten Organisation wie eure Organisation können sammeln. Und an alle Zuschauer, lasst doch eine positive Bewertung da, würde mich sehr freuen. Abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke. Würde mich freuen.